Guten Abend, meine sehr verehrten Damen, meine sehr verehrten Herren. Schön, dass Sie gekommen sind. Zu Faust, zu einem Stück, das seit Jahrzehnten, was sag ich Ihnen, seit Jahrhunderten in deutschen Theatern und auch auf der Puppenbühne gespielt wird. Da steh ich nun nicht armer Tor und bin so klug als wie zuvor. Heiße Magister, heiße Doktor gar und ziehe schon an die 10 Jahr herauf, herab und quer und krumm meine Schüler an der Nase rum. Ich spiele sehr, sehr gerne mit Handpuppen, weil ich die Zuschauer emotional in das Geschehen auf der Bühne mit einbeziehen will. Und ich selbst kann mich als Puppenspieler total dahinter verstecken. Ich will, dass ihr mir vertraut. Ich will, dass ihr mir glaubt. Ich will eure Blicke spüren. Ich will jeden Herzschlag kontrollieren. Ich will eure Stimmen hören. Ich will die Ruhe stören. Ich will, dass ihr mich gut seht. Ich will, dass ihr mich versteht. Ich spiele sehr, sehr gern für Kinder, aber es kam die Zeit, wo ich mich auch an das Erwachsenenpublikum wenden wollte, weil Handpuppentheater in früheren Zeiten auch etwas für Erwachsene war. Lass das Vergangene vergangen sein. Du bringst mich um. Du blickst so gut, so fromm. Fühlst du, dass ich es bin? So komm! Es soll auch nicht der Erotik zu kurz kommen. Wir haben augenzwinkernd auch die Barbie mit eingebaut, die mit ihren verführerischen Reizen Faust den Kopf verdreht. Welch ein himmlisch Bild zeigt sich in diesem Zauberspiegel. Wenn ich es wage, nahe zu gehen, kann ich sie nur als wie im Nebel sehen. Das schönste Bild von einem Weibe. Ich hätte sehr, sehr viele Themen auswählen können, aber gerade bei dem Goethe-Klassiker Faust passiert so viel. Es ist eine Geschichte eines Mannes, der sich zwischen Himmel und Hölle bewegt, und mich hat dieser Stoff sehr, sehr fasziniert. Wenn ihr es nicht fühlt, ihr werdet es nicht erjagen, wenn es nicht aus der Seele dringt und mit urkräftigem Behagen die Herzen aller Hörer zwingt. Ich höre es wohl, allein der Vortrag macht des Redners Glück. Ja, ich bin noch weit zurück. Such er den redlichen Gewinn, sei er kein schellenlauter Tor. Es trägt Verstand und rechter Sinn mit wenig Kunst sich selber vor. Und wenn's euch ernst ist, was zu sagen, ist nötig, Worten nachzujagen. Herr Faust, die Kunst ist lang, ja? Und kurz ist unser Leben, das wissen wir doch alle. Mir wird bei meinem kritischen Bestreben doch oft um Kopf und Busen bang. Allein die Welt des Menschen Herz und Geist möchte jeglicher doch was davon erkennen, nicht wahr? Eigentlich wollte ich, wie Sie sagen, Gymnasiallehrer werden, aber in Zeiten des absoluten Einstellungsstopps haben wir aus der Not eine Tugend gemacht, und ich habe die ursprüngliche Beamtenlaufbahn verlassen und bin hauptberuflicher Puppenspieler geworden. Schön, schön, schön! Du musst verstehen. Nun frisch hinunter. Immer zu. Es wird dir gleich das Herz zerfreuen. Bist mit dem Teufel, du und du, und willst dich vor der Flamme scheuen? Schön, schön. Ich habe in Germanistik promoviert und ich hatte das Glück, bei meinem Doktorvater eine Dissertation schreiben zu können über das Kaspertheater und seine Entwicklungsgeschichte. Mein schönes Fräulein,
Darf ich's wagen, meinen Arm und Geleit ihr anzutragen? Ja. Nein. Bin weder Fräulein, weder schön, kann ungeleitet nach Hause gehen. Betst du für deine Mutter, die durch dich zur langer Pein hinüberschlief? Machst du das? Au! Uns war es wichtig, den Kasper in Goethes Faust einzubauen, einzumontieren, ganz einfach deshalb. Kasper ist der Sinngeber, der Lebensretter in einem höheren Sinne. Und Kasper greift dann ein, wenn es ihm zu dramatisch wird. Das war uns sehr, sehr wichtig, sehr, sehr sympathisch. Und im Handpuppentheater, da wollen schließlich und endlich die Zuschauer auch lachen. Also wenn es zu ernst wird, dann muss Kasper ran. Musik aus, meine sehr verehrten Damen und Herren. Haha, es geht natürlich bei uns weiter im Programm. Also Frau Mitspielerin, dass die Mutter stirbt, schön und gut, aber bitte nicht auf offener Bühne. Bitte stehen Sie doch auf. Es ist für uns ein Szenenprogramm, ja. Wir wollten daraus nicht nur ein ganz normales Puppenspiel machen, sondern eine richtige Puppenspielshow. Das heißt, mit verschiedenen vergnüglichen Elementen, Schattenspiel und Rock-Elementen. Das heißt, eine Geschichte für Jung und Alt. Ich denke doch, das war recht klug gemacht. Zum Brocken wandeln wir in der Walpurgisnacht. Das drängt und stößt, das rutscht und klappert. Das zischt und quirlt, das zieht und plappert. Das leuchtet, sprüht und stinkt und brennt. Ein wahres Hexenelement. Jetzt soll erstmal Goethes Faust auf Tournee gehen und danach könnte ich mir vorstellen, dass ich König Artus bearbeite. Dieser Stoff würde mich auch sehr reizen. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. Come on, Barbie, let's go party. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. Ich will auch im Faust mitspielen. In Goethes Faust? Den Pudel, den Pudel. Hör auf, du bist doch kein Pudel. Ich kann das aber viel besser als der Pudel. Ach, der Pudel ist doch nicht weiß. Ich brauche einen schwarzen Hund. Außerdem ist das viel zu gefährlich. Morgen ist wieder Kinderprogramm.